Wenn die ausläuft, haben wir ein Problem. Ja, das glaube ich. Aber ganz genau. Wir hatten mal in den nächsten Juni auf unserer Seite übergelaufen. Das war halt so wie die Anlage. Und ich zur Anlage hin, weil ich dann rausläuft und nee, hier kommt das nicht. Und ich stand direkt davor. Wer hat was rausgekommen? Ich war so gewesen. Ja, aber nicht. Machen ja mal mit den neuen Azubis immer den Witz, ja, riech mal hier an der Flasche, was ist denn das? Ja, sie hatten einen im Labor, im Labor, der hatte Nasenbluten. Weil es ihn so hart angegriffen hat. Ja, wenn du Pech passiert ist. Was mir auch passiert ist, die ganze Sache über irgendwelche Lösungen. Ja. Und dann am Ende irgendwann, ja, hat die Nase angegriffen. Hab ich mir auch schon gedacht. Das klingt richtig wie so eine Kanone. Das war letztes Jahr noch nicht.
Wirklich? So blöd. Damn. Alter. Da hat noch jemand was von Polen überlassen. Da haben sie weg aus der Munitionskiste des Bundes geklaut.